meine, du lädst deine Chars in die Party ein. Wenn du zu zweit bist, machst du keine eigene Party, weil es lohnt sich nicht, weil du hast keine Party-Skills. Also wenn du keine Party-Skills hast und nur zu zweit bist, dann machst du keine Party. Ganz einfach, keine eigene. Dann joinst du bei jemandem und die ist dir Dingenskirchen, Global Attack und Drop Skills. Weil wenn du allein in der Party bist, also allein nur mit deinen beiden Chars, dann hast du 10% Damage mit Link Attack. Auf deine XP hat es keinen Einfluss. Auch nicht auf deine Drops, weil sobald die Party 40 ist, kannst du ja Drop Skills aktivieren. Die gelten ja dann nur für dich, aber ist ja egal. Du brauchst keine volle Party, 2 Chars reichen. Aber du hast dann halt nur 10% mehr Damage. Wenn du bei einem Random in eine Party joinst, der Party Drop Skills und Global Attack aktiviert, dann hast du halt 20% mehr Damage und auch die Drop Skills. Also wenn du nur zu zweit bist und selbst keine Party Scrolls kaufst, wäre die bessere Alternative, statt eine eigene Party zu machen, immer bei jemand anderem zu joinen. Im Idealfall halt ein Homeboy von dir oder so, der dir immer einen Platz reserviert, weil er weiß, du bist immer am Grinden, du hilfst seiner Party Punkte zu kriegen, hochzuleveln etc. Man macht da gemeinsame Sache sozusagen. Und du musst dir nicht selber auf 40 ziehen, sondern entweder zusammen mit anderen Leuten, was dann auch viel schneller geht. Oder die Party ist schon 40, wenn du joinst, das wäre natürlich noch besser. Also gehst online und startest direkt mit vollen Skills und so weiter. Aber selbst wenn nicht, ist sie auch schneller auf 40, schneller auf 20 etc. Weil für Global Attack braucht man, glaube ich, Level 23. Ja, 23. Aber ist ja egal. Und ja, wie gesagt, Party immer auf Schaden. Im Normalfall Party auf Level immer nur dann, wenn es nicht anders geht. Also eigentlich immer nur bei der 8-Char-Taktik, wenn man droht, seine Leecher zu outleveln. Bei 2 Chars braucht man Party auf Level eigentlich niemals, weil der zweite Char sollte eigentlich immer ein Ringmaster sein. Der Ringmaster muss immer nur healen, um weiterhin viel XP zu kriegen. Auch mit Party auf Schaden. Also bei 2 Chars immer Party auf Schaden. Bei 8 Chars auch. Außer, wie gesagt, man levelt halt davon. Und boah, das war's eigentlich. Bei 8 Chars würde ich persönlich noch empfehlen, deswegen hat man ja auch 8 Chars, Party auf Reihenfolge stellen und entsprechend die Pet-Filter so anpassen, dass es halt passt. Also, dass man zum Beispiel Karten rausschmeißt, wenn man keine Karten aufheben will und so. Aber bei 8 Chars würde ich definitiv Party auf Reihenfolge machen, um wirklich alle 8 Inventories zu nutzen. Weil einer der großen Vorteile von 8 Chars ist ja unter anderem auch, dass man 8 Inventories hat. Also sollte man natürlich nutzen dann. Ist natürlich ein bisschen nervig, das heißt, wenn du in die Town gehst, musst du dann auch mit 8 Chars Invi lernen, sozusagen. Warte mal, wie ist es hier? Gorlok. What the fuck? Aber ja, das ist halt so. Aber dafür, also ich habe bei 8 Chars immer das so gehabt, ich musste selbst auf FEC, wo man wirklich arsch viele NPC-Items droppt, frühestens nach 2 oder 3 Stunden erst Inventar lernen, während alle 1v1-Leute entweder ihre gesamten Drops haben liegen lassen, was irgendwann nicht mehr so relevant ist, zugegebenermaßen, aber am Anfang, also ich persönlich, ich meine, vor allem als Free-to-Play-Spieler ist schon ärgerlich, überhaupt irgendwas liegen zu lassen, weil es alles Geld ist, selbst wenn du nur 20 Mio die Stunde machst, oder, also ich meine, höchstwahrscheinlich ist es mehr als der FEC mit doppelter Droprate, aber selbst wenn du jetzt nur 20 Mio die Stunde machen würdest und F-Coins kosten 200 Mio, ist ja egal, es sind trotzdem 100 F-Coins dann. Also 1000 F-Coins kosten 200 Mio, dann sind ja trotzdem 20 Mio 100 F-Coin. Jedes Mal, wenn ich Invi lernen gehe, mal jedes Inventory, also auf 3-4 Stunden, dann wahrscheinlich ein paar 100 F-Coin. Also warum soll ich das liegen lassen? Auch wenn es in Anführungszeichen wenig ist, aber ich meine, es ist ja trotzdem Geld. Geld ist Geld. Und es liegt einfach rum, warum nicht mitnehmen? Und klar, es ist mit 2 Chars, wenn du Full Amplis hast und so, wirst du jetzt nicht alle 5 Minuten zurück in die Stadt gehen, um Invi zu lernen. Kann man auch verstehen. Aber wie gesagt, das ist eben einer der Vorteile, auch von 8-Char-Taktik, dass man eben diesen gefühlt unlimitierten Inventarplatz hat. Sofern man dann Inventarplätze freigeschaltet hat, aber es gibt ja auch viele Inventarplätze, die einfach mit dem Level kommen, plus Invi-Bags. Also man muss ja nicht zwingend alle Inventarplatz-Quests gemacht haben, um halbwegs große Inventories zu haben. Ist ja nicht so. Gibt ja auch einige Plätze wirklich nur für Level. Level 120 allein gibt 12 Plätze. Da, wo die NPC-Items auch wirklich was wert sind, also ab Astria ist das so, dass man das in der Regel eh hat. Und ja, ein paar Quests macht man ja trotzdem irgendwann mal.
wird man immer genug Punkte haben, um Lucky Box und so weiter permanent zu haben. Also immer nicht. Irgendwann werden dir die Partypunkte ausgehen. Aber da macht man halt eine neue Party. Also da bin ich persönlich auch so. Ich stelle halt eigentlich auch auf FEC persönlich Geld über XP. Party Drop Skills bedeutet mehr Geld. Und ja, also ich mache die Party, ich mache immer alle Skills an. Also Link Attack, wenn es meine eigene Party ist, Link Attack und Drop Skills. Global Attack natürlich nicht, weil ich bin in meiner Party, aka ohne Drop Scrolls, also ich schaue jetzt mal nur auf mich. Ist das ja in der Regel. Ich meine, in meinen Partys bin auch immer nur ich drinnen. Bisher zumindest. Und ja, da habe ich natürlich immer Drop Skills laufen mit Link Attack. Und das hält nicht für immer, nee. Wenn du keine Party Scrolls hast, halten die Partypunkte pauschal, würde ich sagen, so bis 4 Stunden. Spätestens nach 4 Stunden ist eine Party leer. Ohne Party Skills. So knapp 4 Stunden mit Skills kann man machen, danach ist sie wahrscheinlich leer. Auch wenn man die ganze Zeit am Leveln ist. Ich würde sagen, so 4 Stunden, höchstens 5 mit Dauerskills, dann ist sie leer. Und dann musst du halt eine neue machen. Aber ich sehe es halt so, ich habe dann von den 4-5 Stunden habe ich mindestens 3 permanent mit Pie-Skills, mit Drop-Skills gelevelt. Und diese 3 Stunden Drop-Skills haben mir vermutlich, keine Ahnung, ich meine, es ist schwer zu sagen, wo du levelst, aber ja, mindestens 50 Mio wahrscheinlich eingebracht, sagen wir jetzt mal so als Mittelwert ungefähr, im Vergleich zu, wenn ich sie nicht aktiviert hätte. Aber das ist halt, wie gesagt, auch eher 8-Char-Taktik bezogen auf FEC, Erfahrungen, weil ich weiß, als 2-Char, Leute mit 2-Chars lassen meistens sehr viel liegen. Diese Erfahrung habe ich jetzt noch nicht gemacht, also muss ich gucken, wie es mit 2-Chars wird. Also bei 2-Chars, wenn man sagt, ich will jetzt eine Stunde leveln und nach 20 Minuten ist das Inventar voll, weil ich mir exakt nicht vorstellen kann, dass es wirklich so krass ist. Also ich meine, mit 2-Chars muss man halt gewisse Einbußen haben. Also ich würde wahrscheinlich mit 2-Chars, was ich jetzt hier bei jedem meiner Chars habe, alle Karten im Inventar. Das würde ich persönlich wahrscheinlich nicht machen mit 2-Chars. Oder je nachdem vielleicht, aber vermutlich eher nicht. Also mal gucken, aber wie gesagt, da gibt es ja dann gewisse Sachen, auf die man dann vielleicht auch mal verzichten muss. Sozusagen. Aber grundsätzlich würde ich schon machen. Ach komm.